Ja, hallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge World of Warcraft. Wir sind kurz davor, in Ardenwald zu gehen und mal nachzuschauen, ob wir die Winterkönigin findet. Und ich würde mal sagen, let's go, schickt mich in an Ardenwald. Mich nimmt ziemlich tierisch Wunder, was jetzt los ist, was da abgeht und wer die Winterkönigin ist. Weil wir müssen der ja die Nachricht ausrichten, dass da nicht so ganz alles stimmt da beim lieben Kerkermeister. Und ja, ich glaube, ich werde mich freuen. Mal schauen, was da so vor sich geht. So, wir haben nämlich da reisen wir jetzt an, also einmal durch den Zwischenraum durch, Richtung Ardenwald. So, los geht's. Hoppla Schorsch, komm. Darum Ardenwald, okay. Erster Eindruck, mega schön. Also, Das wird ein wundervoller Streich. Eine Fee. Macht einfach. Oh, Ja, hallo. Hoi, alles klar. Ihr seid So, besonders. Quiz beenden. Wir sind im Ardenwald angekommen. Hilft Mondbeere und Federleicht. Das sind Nachricht aber ist mal magisch schöne Namen. versiegelt. Mondbeere und Federleicht, okay. Ja, na, also wir haben ihr die Nachricht, wie es aussieht, überbracht und die ist versiegelt. Und jetzt müssen wir da irgendetwas einsammeln. Nachttille. Durch die Blume. Also es hat wirklich eher dann so elfenmässig, also ja, so Feen, elfenmässig. Würde ich jetzt mal behaupten, geht's da so. Hallo? Federleicht platziert die Lilie. Dass mich da gerade ein Viechli angreift, sobald ich in die Welt hineinkomme, hätte ich jetzt nicht ganz erwartet. So, meine lieben Leute, ich habe das eingesammelt, was ich brauche. Ich persönlich muss aber zu der Winterkönigin, schnellstmöglich. Ich habe die Lilie. Okay. Werden Sie mir helfen, Audienz bei der Königin zu erhalten? Hier entlang. Kommt. Mega cute. Mega cute da. Leider kann die Winterkönigin keine Audienz gewähren. Sie ist zu sehr mit dem Ardenwald beschäftigt. Okay. Das ist mega. Die Dürre bedroht den gesamten Wald. Eure Stimme verklingt dagegen. Krass. Sieht mega Die Magie aus. der Königin beschützt jeden Zweig und jedes Blatt. Ohne ihre Wacht wäre alles verloren. Ja, das kann ich mir gut vorstellen. Hättest du mal in der Bastion in Maldraxxus müssen schauen. An ihrer Stelle handeln. Ah, das sind keine Nachtfeen, sondern Nachtfea. Ja, ich habe mir gedacht, da landen in dem Fall alle Kreaturen, die mehr mit dem zu tun haben, also mit dem Wald. Was läuft denn mit denen? Ich hatte euch gewarnt, nicht zurückzukehren. Jägerli? Das sind so kleine, fiese Kreaturen da, einfach Leute am Töten. Spriggans. Tut mir leid, ich musste unterwegs Warte, ich muss das, Halt glaube ich, so anklicken. So. Ah, der ist auf ihm geritten. Ich habe gemeint, das sei auch ein Vieh. Oh mein Gott. Ich muss mir jetzt auch zuerst mal recht finden, wie das Ganze da nämlich aussieht und dass das genau so abgeht. Was, der hat 51'000 Leben? Ja, moin. Ja, moin. Da haben wir gute Unterstützung wenigstens von einem Dämonenjäger. Der ist sogar Level 58 schon. Lecco mio. In dem Fall sind wir doch noch nicht so weit gut dran, wie ich gedacht habe. So, Silber eingesammelt. Ich bin völlig erstaunt, was da so abgeht. Quest beenden. Tötet Mottenschreck den Mächtigen. War das alles? Ja, jetzt zeigst du mir wahrscheinlich, dass das gerade der war, den ich erledigt habe. Oh Mann. Wochenweg nach Tirnaval. Was ist das da? Kichernder Korb. Oh. Nein! Jetzt hätten wir eine Quest gehabt, um den zu töten und ich Nudel habe den schon getötet. Ah Mann, dann machen wir es halt auf ein neues. Auf ein neues, dann warten wir ganz kurz, bis er gerespawnt ist. Und dann würde ich sagen, dann hauen wir schnell dem kleinen Kreatürli eins ins Viertli. Da ist er. So. Auf ein neues. Aber keine Herausforderung für uns natürlich. Aber zweimal machen ist halt mühsam. Mühsam. So, Mottenschreck, der Mächtige. Wie heisst der Mottenschreck? Weil er die ganze Zeit auf Motten am Rumreiten ist. So ein Löli. So ein Löli. Oh. Komm, lass dich töten. Er hat einfach verdammt viel Leben. Also, gut, jetzt hat er nur noch 30'000. Wahrscheinlich hat er vorher mehr gehabt wegen dem Dämonenjäger. Jetzt ist es angepasst worden auf 30'000, weil wir halt ein geringes Level sind. Das heisst, wäre er Level 58 gewesen, hätte er viel mehr Leben gehabt. Aber dann würde ich sagen, hey, wir haben den Mottenschreck besiegt. Quest beenden. Hilf Korinth, den Wildsamen zurückzuholen. Korinth gerät immer in Schwierigkeiten. Schauen wir, was es dieses Mal ist. Okay. Jemand, der immer in Schwierigkeiten geraten, dann gehen wir mal schauen, was da so los ist. Also ich muss sagen, es gefällt mir da mega. Es ist eben mega feenartig. Also würden alle so Blutelfen, also alles Elfenartige, würden eigentlich da landen. Hier drüben. Okay, würde ich jetzt mal behaupten. Federleicht hier drüben. Der sucht uns, glaube ich. Sali, Korinth. Ein Freund von Federleicht ist auch mein Freund. Das höre ich doch gern. Ein Freund von der Federleicht ist auch ein Freund von ihm. Was müssen wir denn genau machen? Ah nein, ihn anklicken. Ich vertrete Lady Mondbär. Was ist geschehen? Was ist ein Wildsamen? Sind Sie vorsehen, mal Wildsamen enthalten schlummernde Naturgeister wie die ältesten Dunmeri. Sie ist unter diesen Vögeln. Wenn ihr ihnen für mich vom Nest weglockt, könnten knapp ich mich reinschleichen und mir sie schnappen. Ich bin froh, dass Mondbär jemand schicken konnte, wo sich so schnell so schon selbst nicht kommen konnte. Ihr wusst wohl, dass sie immer einen großen Aufstand macht, aber wenn sie um Hilfe bittet. Korinth kichert. Ihr werdet mir doch helfen, den Vogel aus dem Nest zu locken. Also müssen wir einfach einen Vogel aus dem Nest locken. Also es ist jetzt nicht gerade allzu spannend gewesen, was der da erzählt hat. Sali! Ah, muss ich etwas? Oh, ich muss da noch schnell anklicken. Ich bin schon wieder zu voreilig. Und was wünscht ihr? Sali, stillhalten. Versucht, den Vogel Adieu. Vom Nest wegzulocken. Schüttelt eure Schwanzfedern. Singt euch die Seele aus dem Leib. Ah, sie hat uns im Vogel verwandelt. Müssen wir ihn jetzt begehren? Hallo? Okay, da kommt der Herzli über. Wenn wir da am Rumtänzeln sind und machen und tun, wahrscheinlich schauen wir jetzt eigentlich, dass er sich in uns verliebt, der Vogel, und dann nachher sich mit uns paaren will. Schleiche mich vorbei. So, er schleicht sich vorbei. Wir machen da einfach mal normal weiter. Hui! Fangt ja schon mal lustig an da im Ardenwald. Gelockt. 80% haben wir schon mal voll. Nice! Ein Zweig zerbricht, Grösche und er kommt uns Hilfe. Ah, jetzt müssen wir. Hallo? Oh Mann, unsere Tarnung ist aufgeflogen. Du bist zu wenig gut geschlichen. Jetzt müssen wir den Vogel doch töten. Schade. Der hat doch nur wollen aufs Ei aufpassen. Oh mein Gott. Es tönt wieder falsch. Ich weiss, es tönt wieder falsch. Aber was soll's. Wäre er nicht auf den Zweig gestanden, hätten wir können den Vogel retten. Ui, was ist das? Hat dann einen Sturm gemacht, um mich wegfliegen lassen. Hat aber nicht so ganz funktioniert, dann haben wir ihn halt getötet. Die Arme, die Arme. So, Ich bin Quiz gerade sehr beenden. beschäftigt. Da hast du schon wieder eine neue für uns. Bringt die Liste geretteten Wildsamen zum Dromas Krenor in Herzholzhain. Alles gut. Wir müssen auf Herzholzhain, aber ich suche. Nicht weit. Ja schon, aber ich suche doch die Winterkönigin. Die Lütlis. Wildsamen bergen Naturgeister, die eines Tages erwachen und in ihre Welten zurückkehren. Das habe ich jetzt aber gerade vorher gelesen. Das heisst eigentlich, die Verstorbenen. Muss entscheiden, wer überlebt und wer verdorrt. Dann ist der Geist darin verloren. Und geht in den Schlund. Also, so gehe ich jetzt mal von aus. Und sonst wird er da als Feenkreatur wieder beschworen. Die Aufgabe, die notwendig ist. Quiz beenden. Wir brauchen Hilfe. Hier ist es nicht sicher. Der braucht Hilfe. Wir geben, was wir können. Seelen des Waldes, rettet die Seelen aus der Gefahr. Wir kommen neue Schuhe über mit Vielseitigkeit. Nicht, genau nicht für mich. Aber ich helfe dir doch liebend gern. Wir wurden Ja, von let's go. hungrigen Tieren angegriffen. Was für hungrige Seelen Tiere. sind in Gefahr. Schauen wir uns doch das mal an. Schauen wir, ob wir dir helfen Ich können. habe geschworen, mich um die Wildsamen zu kümmern. Wir können Ah, die sie ist da auch. nicht einfach Hey, die haben auch ein riesen Drama. Überall herrscht ein riesen Drama. Bastion, Maldraxxus, im Wald. Ihr habt Hilfe gefunden. Ja, Sally. Seid ihr hier, um zu helfen? Ich werde euch Bitte helfen. Rettet die armen Seelen. Also eigentlich einfach Tiere töten. Okay. Verhungerter Schattenpirscher. So. Eine haben wir gerettet. Kofosha gerettet. Kofosha ist da hinten. Okay. Dann tun wir uns zuerst mal um die da noch kümmern. Dann machen wir uns mal in Richtung Kofosha. Das ist in dem Fall ein wichtigerer Geist, wenn der extra separat erwähnt wird. Sally! Kofosha! Kofa! Oh Jägerli, die nehmen! Es wird doch jetzt schon wieder mega lustig. Und dann töten wir den dann noch schnell, um den letzten Geist zu befreien. Also Naturgeist. Das ist natürlich kein normaler Geist. So, Nummer 3 gerettet. Ich hoffe, wir haben uns weit können gut helfen. Ich hoffe, wir haben uns weit können gut helfen. Keine Ursache, dass wir. Euch. Wir stehen in eurer Schuld. Das merke ich mir. Niemand will in meiner Schuld stehen. Quiz beenden. Folgt weiter der Straße nach Tirnafall. Folgt So der einfach Straße weiter am nach Weg folgen. Dort treffen wir uns. Ich kann irgendwie mein Mount gerade nicht brauchen. Wir sind in irgendeinen Kampf verwickelt, ich wüsste aber gerade nicht welchen. Das heisst, wir machen das mal zu Fuß. Wir können uns jetzt zu Fuß da durch den Wald bewegen. Könnt die wunderschöne Aussicht geniessen. Und schaut mal, was da so vor sich geht. Schon die nächste Person, die Hilfe braucht. Was ist los? Da gehe ich auch hin. Ich helfe. Königin wacht über In die Richtung. Ich danke euch. Es ist schwer, jemanden zu finden, dem man vertrauen kann. Und du kennst mich gar nicht, wieso willst du mir gerade vertrauen? Aber ich enttäusche dich nicht. Komm, ich helfe dir jetzt da mal kurz. Wir müssen aussehen in die Höhle rein. Da gehen wir mal güchseln, was die da wieder für nächste Probleme haben. Hallo! Ihr habt ein Problem, habe ich Was soll gehört. ich als nächstes herstellen? Für den Oder doch nicht da rein? Ardenwald. In dem Fall doch da vorne raus. Hä? Nein, da rein. Nach kranker Großmutter gesehen. Ah, die hier am Boden. Was für große Zähne du doch hast, Großmutter. Oh mein Gott! Ist das eine Anlehnung auf die Geschichte Rotkäppchen? Mit dem Wolf? Du hast so große Zähne. Du hast so einen großen Mund. Könnte wirklich gerade eine kleine Anlehnung sein aufs Rotkäppli. Und Großmutter entpuppt sich als Tiger, anstatt als Wolf, als Tiger. Und töten wir doch die Großmutter schnell. So, la. Dann gehen wir da innen mal ganz kurz schnell fragen, ob jetzt alles okay ist. Wir haben deine Großmami getötet. Ich hoffe, das ist okay. Hey, was soll das? Jetzt spielen wir ein echtes Spiel. Hä? Ihr hättet auf Ich dem kann Weg das bleiben nicht sollen. angreifen. Haben die mich verarscht? Die haben mich einfach verarscht. Die Nudeln, die haben sich getarnt als Fee, haben um unsere Hilfe gebeten und jetzt am Schluss wollen sie uns ausrauben. Das nenne ich aber mal wahre Liebe. Das kann's doch nicht sein. Ihr Scharlatane. Dann erledigen wir euch halt schnell. Oh Mann, schade. Ich wollte euch eigentlich gutmütig helfen. Ich habe euch mein Vertrauen geschenkt. Und am Schluss habt ihr mich hintergangen und verraten. Fiese Bestie. Richtig fiese Bestie. Dann gehen wir mal zurück wieder auf den Weg. Da steht kehrt zur Straße zurück. Dann machen wir doch das ganz kurz und dann einfach wieder am Weg weiter runter folgen. Okay. Dann gehen wir doch mal güchseln, was die da von uns noch wollen. Und wer als nächstes unsere Hilfe braucht, bevor wir da irgendwie eine Audienz bei der Winterkönigin bekommen, obwohl das eigentlich sehr wichtig wäre, was wir ihr jetzt mitteilen haben. Aber wie es aussieht, nimmt man uns da nicht so ganz ernst. Muss für die Königin perfekt sein. Aber es tönt danach, als würde die Königin auftauchen. Sally! Ich habe gute Nachrichten. Was denn für Nachrichten? Drückt euren dankbar für eure Hilfe aus. Immer ein Vergnügen. Danke dir. Quest beenden. Willkommen im Ardewald. Dann haben wir da die nächste Quest, Geister des Tales. Findet Schofa im Geistertal, da sind wir doch jetzt gerade gewesen. Und Traumweber, sprecht mit Traumweber in der ruhigen Teichen. Es gibt viel zu tun, Annehmen. bevor die Königin eintrifft. Die Zeit drängt. Okay, wo wollen wir uns zuerst schon begeben? Traumweber oder Geistertals? Komm, wir gehen nochmal zum Schofa. Wie es aussieht, steckt er wirklich immer in Schwierigkeiten, wie sie am Anfang immer gesagt haben. Er tut sich immer in Schwierigkeiten begeben. Dann gehen wir doch mal anschauen, wie wir ihm helfen können. Dann gehen wir doch mal schauen, wie wir ihm helfen können. Let's go. Oh, das können wir mal wieder zurücksetzen. Also können wir mal wieder ein bisschen sehen, wie unser Damage plus minus aussieht. Wir haben ja neue Schuhe bekommen, aber eben, die gefallen mir nicht so wirklich. Der Bogen wäre halt schon noch eine Frage von der Sache. Wir würden halt... Das würde jetzt gerade wieder ersetzen, oder? Der gibt uns... Nein, der gibt uns aber keinen Crit. Sonst hätte es sich gelohnt. Sonst hätte es sich gelohnt. Sally! Wir werden angegriffen, aber ich wollte da schnell meine Quest machen. Vielleicht müssen wir den nämlich gerade töten. Quest beenden! Sie müssen sich beruhigen. Und nicht mehr zu geben. Ich lese nachher schon die Quest durch. Ich nehme sie jetzt einfach mal schnell an, weil wir werden da gerade von mehreren angegriffen. Das ist nicht gerade so witzig. Die machen noch guten Schaden, die Lölis. So, dann wir den schnell stumm stellen. Der stirbt von allein, vom Gift. Okay. Dann würde ich sagen, haben wir das noch gut überstanden irgendwie. Dann tun wir uns jetzt mal kurz schnell einen Snack gönnen. Wir haben ja hier einen wunderguten Snack. Da können wir schon nachlesen. Stellt die Seelengestalten von Slanken, Ruri und Avol im Geisterwald wieder her. Okay, und sie müssen sich beruhigen. Besiegt Springas im Geistertal und benutzt ein Seelennetz, um ihnen die gestohlene Anima zu entziehen. Sind das gerade die da? Sind, glaub ich, gerade die. Also 3 haben wir schon getötet. Es hat aber nur einen gezählt. Okay, warte, da können wir nochmal. Da haben wir noch einen erledigt. Funktioniert nicht mehr. Mann, schade. Jetzt haben wir schon 3 von denen erledigt und am Schluss Können wir es doch nicht nutzen, weil ich halt spät Quest gelesen habe. Aber besser so, als dass wir sterben. Dann schauen wir uns die ganze Sache mal von näher an und schauen, dass wir am Jova gut helfen können. Wer ist das? Bogart. Du bist mir im Weg, ich muss da rauf. Bogart, du bist mir im Weg. Du bist mir einfach im Weg. Jova, ein Eichhörnli. Hat er sich jetzt in ein Eichhörnli verwandelt? Vorher war er ein Elfe gewesen. Widerliche Boggarts! Sie ändern die Gestalt, um uns zu erschrecken! Komm, versuchen wir gerade mal schnell dem da noch uns Sanimanzi, wenn das klappt. Das funktioniert nicht. Okay. Wir müssen wirklich so Spriggans töten. Also so kleine. Denen wir können die Anima entziehen. So, sammeln wir kurz ein. Entziehen das Zeug. Oh, let's go. Du bist mir auch noch im Weg da hinten. Ich kann nicht anklicken, wieso? Jetzt. Die Frage ist nicht, was ich kann, sondern die Frage ist, was du kannst. Die haben immer so gute Sprüche auf Lager. Wie das geschehen können, du hast dich mit der falschen Person angelegt, du Nudeln. Du hast dich mit der falschen Person angelegt. Wir sind langsam richtig geübt drinnen, Leute zu töten. Der Aufruhr bedeutet, dass es Zeit ist, zu gehen. Ruri, willkommen. Was seid ihr denn für ein Jetzt Wesen? werde ich da schon wieder angegriffen. Nein, die gehen wieder. Drachenfalken kommen zu mir. Ah, die hilft mir jetzt auch. Jetzt ist sie ein Kätzchen. Jö. Das heisst, ich kann wirklich gewillig ihre Gestalten verwandeln. Also was sie gerade Lust und Zeit haben, können sie sich verwandeln. Was denn jetzt? So, das nehmen wir auf. Das können wir ja nicht entziehen. Da hinten haben wir die nächste Seele, die wir können befreien können. Dann machen wir doch das ganz kurz. So. Zuerst mal Anima anziehen, wenn wir schon da sind. Dann befreien wir dich doch ganz lieb. Sally! Ah wohl! Wir würden gerne, keine Sorge, ihr könnt jetzt mit mir kommen. So, in was verwandelt er sich in einen Vogel? Eine Eule. Alles in Ordnung! Ich glaube, es ist eine Eule. Würde ich jetzt mal behaupten. Ich kann wieder fliegen. Es ist wirklich mega herzig gemacht, Artenwald. Also, mir gefällt er mega. Es ist wirklich mega herzig gemacht. So, Entzug! Er hat mich unterbrochen. Die Nudeln. Das kann ich mir doch nicht gefallen lassen. Ja, ist noch gut, dass die Falle trotzdem noch geklappt hat, aber jetzt hat er Schaden bekommen, dann hat es doch nicht so ganz gelangt. So, ich betrüge nicht, sondern ich bin einfach mächtiger als ihr. So, drücken wir das schnell, jetzt hoffe ich, dass die zwei Animas hier eingezogen werden können. Ah, nur eine, schade, warte, muss ich es jetzt nochmal einsetzen? Kann man wirklich nur eins einsetzen? Jetzt hoffe ich, das geht noch. Nice, okay. Das letzte Gespenstli befindet sich da hinten und da haben wir noch zwei Gegner, die versuchen wir jetzt zu ignorieren. Weil wir wahrscheinlich auf dem Weg trotzdem noch müssen dann sowieso zwei töten. Ich behaupte mal, wir räumen die aus dem Weg, dann können wir da einen kleinen Bogen rundherum machen. Meine Drachenfalken sind tot, auf das habe ich jetzt natürlich nicht geachtet, ich nudle. Tun wir sie wiederbeleben. Aber wie es aussieht, sind die anderen Gefährten, die wir da neu bekommen haben. Unser Kätzchen und unsere Eule, sage ich jetzt einmal, tun uns da auch fleissig unterstützen im Kampf. Angriff! Tötet sie! Die hinterlätige Ratte! So! So. Nice! Dann sammeln wir das mal ganz kurz ein und dann, ich bringe euch hier weg. Nice, wir haben alle gesammelt. Welche Art von Geist seid Nichts mehr zu geben. Das heisst, jetzt fehlt uns nur eine Seele. Nein, das ist kein Geist! Ein Anima, das wir müssen entziehen müssen. Was haben wir eigentlich bekommen jetzt noch? Ein Kätzchen, ein Eichhörnli. Und ein... Warte, ich helfe dir schnell. Ich brauche die eh grad. Ich brauche die eh grad. Er läuft einfach davon. Er hätte doch jetzt mit mir können kämpfen, die Nudeln. So fies, will man helfen und dann hilft sie uns nicht. Ach, Jägerli. Dann ziehen wir schnell am letzten Anima und dann haben wir nämlich die Quest auch abgeschlossen. Voilà. Was habt ihr gehört? Was ich gehört habe, dass ich dich versuche anklicken und es funktioniert nicht. So, Quiz beenden. Bezwingt mit Sieg den Hochmütigen. Annehmen. Wo ist denn der? Ah, der Grosse da hinten. Okay, wir versuchen da aber schneller rumzulaufen, dass wir da nicht gerade mit alle Gegner kämpfen. Das kommt mir irgendwie ein bisschen sinnvoller vor, als jetzt da irgendetwas Gröberes probieren. So. Bezauberter Gorm. Dein Tag ist gekommen. Du musst fallen, denn ich will meine Quest erledigen. So, voilà. Oh. Mein Zick der Hofmütig. Ah, den müssen wir töten. Das war nur sein Gefährt, wo er drauf rumgeritten ist. Okay. Aber auch du bist kein Problem mit uns, mit dieser tollen Unterstützung, die wir hier haben. Von diesen verschiedenen Gestalten von Feen stellt das kein Problem dar. Nice. So. Erledigt. Jawohl, wir haben es geschafft. Es ist alles so freundlich und hell und es ist schon ein Unterschied zum Maldraxxus. Maldraxxus ist wirklich so ein bisschen mehr düster und tote und Beben. Das ist jetzt einfach mal ein bisschen wieder herrlicher. Man kann mal wieder durchschnaufen. Es ist mal wieder etwas anderes. So, das kann man wieder zurücksetzen. Dann gehen wir noch gemütlich die Quest abgeben. Dann hoffe ich, dann haben wir am Jofo gut können unter die Arme greifen. Quest beenden. Meldet euch Erfolg Tromen Tashmur in Tirna Wall. Also wir müssen wieder zurückgehen und dann müssen wir ihm unseren Erfolg berichten, dass wir das geschafft haben. Dann würde ich sagen, dann machen wir das ganz kurz. Dann reiten wir nochmal zurück in das kleine, wunderschöne Dörfli und geben ganz kurz noch schnell unsere Quest ab. Und dann haben wir ja schon die nächste da unten, Traumweber. Also es ist wirklich schnell gegangen. Cool, schnell, hintereinander viele Quests. Also vom XP her sind wir auch sehr gut dran. Also wenn es so weitergeht, sind wir sehr schnell Level 57. Also wir kommen unserem Ziel von Level 60 immer näher. Was natürlich ziemlich cool ist, aber ich würde sagen, Heimkehr der Seele. Quest beenden. Mehr gibt es gerade von ihm nicht. Aber ich würde sagen, bevor wir uns... Oh nein, das ist nicht schön so zum Hückeln. Warte da, schön nebendran das Plätzchen nehmen, schön anhückeln. Und dann würde ich sagen, ich danke euch vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, euch hat Spass gemacht. Wie es weitergeht mit der Audienz bei der Winterkönigin und bei der Quest Traumweber, das machen wir doch in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, Runde World of Warcraft mit einem Schweizer. Danke vielmals fürs Einschalten. Bis dann und... Huppa! Ciao!